Aus dem Weg! Tut mir leid für dich, aber ich hab keine Lust. So, du bist also der große Bruder vom Strohhutjung. Das ist ein Feuerball. Seltsam. Guck mal, was passiert denn da? Da kämpfen Feuer und Rauch gegeneinander. Gerne. Los, Leute, lasst uns so schnell wie möglich zum Schiff laufen, bevor denen einfällt, uns wieder zu verfolgen. Du hast recht, Süße. Das ist wirklich cool. Ich hätte nie gedacht, dass ich Ace so schnell wiedersehe. Oh, die Straße gabelt sich. Nach links, Lissop. Sind alle da? Na klar, Nami-Mäuschen. Ich geh dahin, wo du hingehst. Stämlicher, verliebter Kochlöffel. Wow, das ist super. Die Feuersäule wird ja immer gewaltiger. Der Tanz zwischen Feuer und Rauch endet unentschieden. Das hätte ich mir gleich denken können. Wo ist der Strohhutjunge mit seinen Leuten abgeblieben? Sie sind verschwunden. Ace ist auch nirgends mehr zu sehen. Sie sind weg. Das hat mir doch gefehlt. Was für ein Reinfall. Das war ein schöner Spaß, die wiederzufinden. Das wirst du mir büßen, Puma. Die Ace, du elender Spielverderber. Die Ace, du bist der Derba. Die Ace, du bist der Derba.